Ringfrei für den bereits 76. Party bei Fire Emblem Path of Radiance. Ja, hier in der Basis haben wir soweit alles erledigt, Leute. Das heißt für uns, wir können weitermachen mit unserem Team. Ich habe da noch ganz kurz offscreen die Waffen neu ausgerüstet und so weiter. Also hat immer so ein paar Minuten und das Let's Play zu bringen, ist eigentlich auch ein bisschen Zeitverschwendung halt. So, eigentlich noch das Königsschwert können wir langsam aufbrauchen, weil ich vermute ja, dass in den nächsten 2-3 Kapiteln nochmal Ragnell bekommt. Da ist schon so oft Andeutung drauf gegeben und so weiter, das muss ja fast so sein. Aber davon sieht man es ja eigentlich auch im Intro mit Ike, von dem her kann man davon ausgehen. So, Alicia, aber die noch mitnehmen können müssen. Also wenn es gibt, gerne auf sie verzichten, weil die ist echt ziemlich schwach und trainieren wir sie sowieso nicht mehr. Von dem her. Alia, die soll stringsten, ja doch schnellstens eigentlich noch Level S erreichen beim Stab. Damit sie halt eben auch Ashera-Stab so nutzen kann. Das wäre schon geil, mal Schwein zum Testen, Erholung klar. Pflege Nachhalt und nachher dann noch Rettung und Schmiede, aber können wir gucken, wa? Ansonsten Kevin eigentlich wie gewohnt. Marcia, soweit auch mit ihrer Feuerlanze vor allem. Syhawk, der noch das Hundschwert. Habe auch überlegt, ob ich ihm irgendwie... Wo ist jetzt? Ah, ne, so hier unten. Bei ihm, wegen Kriegerschwert, aber das ist ein Problem. Kriegerschwert hat ziemlich viel Gewicht und das ist natürlich jetzt ein bisschen doof für Syhawk zum Tragen, deswegen hat das momentan Tauro Neo und sonst Khalil soll momentan ja sich auf Feuer und Donner spezialisieren. Jill können wir auch schon langsam brauchen für Silber hoffentlich bald schon mal. Ansonsten Donnerachs, Silberlanze, Kurzspeer. Soen, unser... Ja, ich hoffe mal auf Wind ein bisschen bei ihm. Ein bisschen mehr Wind. Rolf ist eigentlich soweit auch klar. Lago, sowieso unser Berserker, ein bisschen mehr killen soll. Ja, wortwörtlich halt. Racen, der ist auch immer geil. Volker, na, zum Klauen, ansonsten der Rest eigentlich eher ein bisschen Platzfüller. In diesem Sinne, würde mal sagen, los geht's! General Ike, bitte kommt mit mir. Wir sind gerade dabei, eine Kriegskonferenz vorzubereiten, um die morgige Schlacht zu besprechen. Oh, jetzt wird's Ike. Der schwarze Ritter befindet sich also in dem Schloss. Daran besteht kein Zweifel. Diesem Björg ist wirklich schwierig beizukommen. Selbst als ich ihn in meiner Katzengestalt angegriffen habe, aber ihm kaum einen Kratz beibringen können. Es ist seine Rüstung, sie ist offensichtlich durch die Göttin gesegnet. Normale Waffen, ob natürlich oder künstliche, können ja nichts anhaben. Na wunderbar, und sollen wir ihn dann besiegen? Den wir den Bösen anschauen? Eine Variante. Überlasse mir, ich habe ein Schwert, mit dem ich ihn verletzen kann. Das gefällt mir nicht, aber ich vermute, wir haben keine andere Wahl. Wir verwenden keine Waffen oder Schilde, das sind die Instrumente der Björg für Björg. Björg. Oh, die Musik, ey. Du. So voll irgendwie Entscheidungsmucke. Also gut, wenn der besagte Schuft erscheint, überlassen wir ihn General Ike. Sollen wir nun festlegen, wer von uns das Schloss stürmt? Ike, kann ich kurz mit dir reden? Ist gerade ein bisschen schlecht, Alia. Wir besprechen hier gerade unsere Strategie. Das weiß ich, trotzdem. Bitte, ist doch nur ein Moment. Alia, ich verspreche dir, dass ich nachher Zeit für dich habe. Jetzt gedulde dich und sei ruhig. Was ist denn, Olde? Ist auf einmal so schwindelig, wenn ich für einen Moment ausruhen darf. Oh, welche schlimme Plage mag wir befallen haben. Die Göttin des Krieges lange einen hohen Preis, hexen uns und greifen uns eigenen Sinn an. Die Prinzessin, sie ist ermattet oder müde, vergebt eurem Diener diese Zügellosigkeit. Hört mich an, meine Liebe, segne mich mit eurem Arm. Meine Getreuen, wir ziehen uns zurück, uns auszuruhen. Natürlich, Prinzessin beruht euch aus und erlaubt uns, mit der Vorbereitung fortzufahren. Danke, es tut mir leid. Jetzt los ist eher für Alia. Was ist denn? Gib's zu, Alia. Du hast doch genau gemerkt, dass die Prinzessin dafür gesorgt hat, dass ich Zeit für dich habe. Nun, ich dachte, ich könnte später mit dir reden, aber dann wollte ich sofort mit dir reden. Ich wollte auch mit dir reden. Seit jedem Tag haben wir nicht miteinander gesprochen. Außer auf dem Schlachtfeld, aber das haben sie ja kaum mitbekommen. Ja, tut mir leid. Als du uns die Geschichte erzählt hast, ich war so schockiert, deshalb. Mutters Tod. Wegen dem Vater. Ja, das ist doch verständlich. Du verstehst es jetzt, ja? Zunächst kann ich es nicht glauben. Die Sache mit dem Medaillon, der Wiederwirkung des dunklen Gottes und all das. Nichts davon, gar nichts davon hört sich echt an. Und all das über Vater, das konnte ich noch nicht viel weniger glauben. Das ist das Einzige, was ich dachte, aber ich wollte darüber nicht mehr nachdenken. Es war zu schwer und tat sehr weh. Ich wusste nicht, was ich machen sollte. Ich konnte nicht mehr schlafen. Ich lag wach und starrte in die Luft. Ja, so ging es mir auch. Irgendwann kam im Körper dann an seine Grenzen. Letzte Nacht schlief ich dann ein. Als ich heute Morgen aufwachte, wie soll ich sagen, es war alles weg. Ich hatte nur noch ein einziges Gefühl. Welches? Das ist schwer zu sagen. Mitleid, denke ich.
Für Mutter? Ja, und für Vater. Ich denke mehr für ihn als für jeden anderen. Vater und Mutter haben sich geliebt, nicht wahr? Und dann war da dieses Medaillon. Es brachte Vater dazu, besser gesagt, durchzudrehen. Als er dazu sich selbst kam, fand er Mutter. Als Vater starb, tat es so weh. Ich dachte, ich müsste sterben. Vater muss damals bei Mutter das Gleiche gefühlt haben. Nein, für ihn muss es viel schlimmer gewesen sein. Ich glaube, du hast recht. Und Vater hat das alles für sich behalten, mit niemandem darüber geredet. Mutter, das Medaillon, gejagt zu werden. Er hat uns niemals auch nur ein Wort darüber gesagt. Er hat die Last ganz allein getragen. Dieser Ritter, den wir im Hafen von Doha gesehen haben, hat Vater getötet. Ich habe recht, nicht wahr? Der diese schwarze Rüstung trug. Ja. Du wirst gegen ihn kämpfen. Für Vater. Ja, das werde ich. Das ist etwas, was ich niemandem überlassen kann. Ich könnte dich niemals davon abhalten, das weiß ich. Wenn ich stärker wäre, wenn ich eine Schwerkämpferin wäre, würde ich es genauso machen. Alia. Aber du musst ein Versprechen halten. Du hast versprochen, am Vaters Stadt diese Truppe anzuführen, um mich zu beschützen. Wenn du dich töten lässt, werde ich dir niemals verzeihen. Ich weiß, und daher werde ich auf keinen Fall verlieren. Ja. Oh, das ist doch noch ein schönes Gespräch gewesen zwischen Geschwistern. Wie fühlt ihr euch, my lady? Es war eine Lüge, tut mir leid. Ich habe es doch sofort gewusst, nicht wahr? Ja, gut. Und von Goffrey getrennt, den wir gerettet haben, ich bin nicht mehr am Leben, ich bin nur den Schmerz, der mich begleitet. Den Schmerz, seinen Eltern im Krieg verloren zu haben, und mein Grund und die beiden von Anfang an so warmherzig und freundlich waren. Sie haben uns Stützen gegeben, um zu überleben. Alle nicht an uns immer wieder gegenseitig Mut gemacht, durchzuhalten. Daher die nicht auf Einstellung sind, aber es ist eine einfache Sache. Für uns, die Gefolgsleute des Hauses Premier, ist genau nach unserem Geschmack. Aha, ich freue mich sehr, das zu hören. Ja, können wir langsam mal weitermachen. Ja, Versammlung, bitte gerne schön. Bitte Dankeschön, so herum. Schloss Nados. Da ist er. Sir Ritter, die Armee von Creamer bereitet jetzt gerade einen neuen Angriff auf das Schloss vor. Die Truppen, die uns jetzt gegenüberstehen, fett heißt er, bestehen nicht aus den halben Menschen, gegen die wir gestern gekämpft haben. Es ist die Armee, die General Bertram übertroffen hat. Sie ist nicht das, was man einen einfachen Gegner nennt. Dann löst das Problem. Ich bitte um Entschuldigung. Hafet, du hast Befehlsgewalt. Die Verteidigung des Schlosses liegt in deinen Händen. Ich habe etwas mit General Enna zu besprechen. Verstanden. Der schwarze Ritter, er muss sterben. Hoffentlich schaffst du das auch, ey. Alter, der ist so hammermäßig stark. Sollst du keine Lagus-Waffen gebrauchen, Wobei, die sehen noch klein aus. Liebe rechts unten, okay, er wird dann locker fertig kriegen. Seid ihr soweit? Die Verteidigung des Schlosses wurde mit Verstärkung aus der Hauptstadt erhöht. Wir müssen jetzt zuschlagen, bevor noch mehr Verstärkung eintrifft. Soll der schwarze Ritter erscheinen, versucht nicht, ihn herauszufordern. Er gehört mir. Ich werde mich um ihn kümmern. In diesem Sinne, Leute, zum Angriff! So, ein bisschen übertrieben. Ja, kann er rausnehmen. Dankeschön. Taroneo mit Zoe natürlich. Rolf sowieso. Lager kommt noch mit. Racen. Vollgebauer Rauch. Scheiße. Moment mal. Position. Wir haben hier Stahlbogenfritze. Wir haben einen Dieben mit Stilett und Doppelbogen, den wir klauen können. Geil. Also in den Kriegen halt. Das heißt, er braucht schnelle Truppen hier. Haben wir einen ungezähmten, dämlichen Tiger. Na, soll mir aus bloß kommen. Truhenschlüssel. Türschlüssel, Entschuldigung. Wir haben eine Truhe. Lagusbogen, Langbogen, Truhenschlüssel. Also hier darum kümmern, haben wir einen Gewitterfreak. Also auch bloß kommen. Was denn das? Eine Wand? Ah, ich muss erst. Das ist schon. Hä, wo ist die Tür? Ich sehe die Tür nicht. Ne, hier ist sie ja. Zwei Silberlanzen. Mit Magie ein bisschen kitzeln. Geht auch geradeaus, wa? Ja, denke, die einen werden direkt geradeaus stürmen. Ich denke, eigentlich dazugehören. Dann haben wir da Truhen. Ist ja jemand mit irgendwie Tür und so weiter, wenn dann natürlich noch geil. Die Diebe hier haben nichts, weil kein schicker Volker hier rüber. War gar nicht nötig, dass hier Türschlüssel. Die haben Truhenschlüssel, gut. Ne, das heißt, ich schicke Volker nach links.
Also wie gesagt, erstmal Position tauschen. Wir machen das genau. Chill geht nach rechts, um die aufzuhalten. Das passt gegen Lanzen, plus gegen Dolche, aber kein Problem. Gut. Aber da kommt schon Lagus an und gezähmter. Ne, du müsstest natürlich eigentlich Massier rüber schicken. Chill darüber, weil sie trägt ja die Uni-Wacht. Ah, Lagus-Wacht. Entschuldigung, die tragen ja beide. Bin ich ein Trottel. So, Taroneo, der geht natürlich nach vorne. Er soll direkt hier alles abfangen. Zusammen mit Lago, ich weiß nicht, hey. Nee, machen wir Kevin. Lago ist schon geil, aber hier ist er ein bisschen zu schwach, fürchte ich. Wir gehen nach rechts, nur Chill, wäre ein bisschen einseitig. Ne, Schicksyhawk mit. Khalil und Zoen, dann machen wir doch mal so. Geht Zoen nach links mit, Khalil nach rechts. Rolf, alle muss noch gucken, wie es genau aussieht, aber denk mal, das Team dürfte passen, wa? Moment mal. Wo ist jetzt? Wo ist im Feld, verdammt! Anders gefragt, auch nicht überhaupt hier. Ich meine, klar, für Rolf wäre es noch geil, aber wir müssen zurückbleiben mit jemandem. Alle kommen sicher mit. Kevin braucht auch. Massi und Schill sind gut zum Abfangen. Wir müssen nicht großartig etwas machen. Das ist was Taroneo, aber nehmen wir auch überhaupt vorne zum Abfangen. Verdammter Mist. Ja, ich lasse Racing draußen kommen. Das finde ich auch so seltsam. Letztes Kapitel 19 Truppen, hier aber nur noch 11. Ich meine, hallo? Geht's eigentlich noch? Meine Fresse, aber egal. Na gut, machen wir auch sonst keine, auch sonst nichts. Freunde, es geht los! Eisenklinge plus ungezähmter. Oh, kommt der weit, hey. Können bereits flach machen, das Viech hier. An schlecht. Die Frage natürlich, du hast natürlich noch Kriegerwaffen dabei, die sind immer geil. Ja, Kriegerwaffen dabei sind immer geil. Ich will was so machen, wa? Trotzdem macht er mir 10 Damage. Hey, alter Schwede. Jo, und für den Gewitterfuzzi. Praktisch ist, die kommen so kaum weiter. Wenn du ihn platt machen würdest mit der Kriegerlanze. Direkt voll auf den Punkt. Er macht dir keinen Damage. Ich denke mal, ansonsten. Ja, da hatten wir schon. Also Kriegerlanze für Taroneo würde passen. Dann Kevin. Der ist natürlich auch immer geil drauf und so, aber oh verdammt. Der hat eine Starbucks, war aber natürlich gar nicht. Mann, Lagus-Achse ist jetzt geil gewesen. Das Kapitel nochmal neu starten. Nee, haben einen Fehler gemacht, ich muss also stehen. Es ist meine Schuld! Man könnte natürlich mit Ike hier, aber natürlich auch nicht so viel Schaden machen. Gut, er käme so weit, wa? Wenn die Tina natürlich direkt schon auslöschen können, dann käme er mit der Silberlanze. Das ist natürlich jetzt, na gut, 31. Der macht schon Damage. Naja. Lagus wäre ein größeres Problem. Logga Frale erstmal an. Der ist natürlich sowieso ein Dilemma. Da sind natürlich alle hier und dann gucken, dass er hier mit dem Gewitter 26 haut der rein. Also mal für ihn 11 Damage. Natürlich eine Variante, wa? Dass ich direkt mal hier hingehe. Du nimmst die Kriegeraxt. Beim Schwerttyp natürlich die beste Idee ever. Na gut, nur Eisenklinge. Wenn es nicht so weh tut, nimmst du trotzdem das Königsschwert. So. Dann drehen wir mal alles schön ab. Ja, doch. Das ist geil. Jetzt haben wir hier 3 Stahltypen, Lanzentypen, die kommen jetzt sowieso nicht weit. Trotzdem sollte ich den mal ein bisschen abfangen. Natürlich Chill sehr viel Bock drauf. Dann Lanze wird es auch geil, aber. Nee, soll sie erstmal. Moment. Ja. So. Falls halt die Axt direkt kaputt geht nachher, wird sie halt auf die Lanze umspringen. Starbucks mitgegeben, Mann, ey. Ja, so viel machst du auch noch im Let's Play, Leute.
Wegen, ja, schnell, schnell, muss den Leuten was zeigen. Part erzählt vorbei und plötzlich, oh, verdammt. Die falsche Waffe. Oh, nur 3. Gut, das ist natürlich, Lehmer-Charakter von dem her, sind auch normale Soldaten, die sind schon Stufe 16. Voller Speed, voller Verteidigung. Krass, ey. Vor allem Speed wundert mich ein bisschen. Der Anfangs ein Problem damit. Jetzt brauche ich dringend noch mehr Magie, da wäre ich echt froh, dass ich mehr Magie kriegen würde. Alter! Mir spuckt der Controller schon wieder. Nur eben der Controller war. Ja, stimmt doch. Alter, kein Problem, die Typen müssen erstmal treffen. Seahawk, du verstehst das Prinzip vom Critten aber schon, oder? Also kritischer Treffer, 3-mal Schaden, das heißt im ersten Mal wäre es eigentlich am geilsten. Nur mal so zum Sinn die Löffel schreiben, Alter. Nun gut, Khalil, du hast freie Bahn, du darfst hier rumdonnern, wie du willst. Ui, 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 ui. Macht natürlich auch geilen Damage. Nee, für den Meteor verschwenden. Für Lagus natürlich. Ey, natürlich jetzt geil. Und er setzt auf die Idee, zweimal angreifen, anstecht. Nee, kann mich doppeln zwar nicht, aber er tut ihm trotzdem weh. Sehr schön. Und, noch nichts war. Ich brauche den Rang A hier für Bulganone. Gut, Sowen, wie sieht's aus? Oh, doof sieht's aus, aber egal. Stilett, muss erstmal treffen. Das dachte ich mir schon, aber egal. Giftachs, Meisterachs, Stahlbogen. Ich hab keine Uniwacht, scheiße, wir machen jetzt zuerst platt. Ja, da wird mal super überlegt hier. Problem, wie gesagt, der hat einen Stahlbogen. Wenn der einigermaßen trifft, hey, gut, ich meint, was? Der ist so schwach? Alter. Dass so schwache Typen überhaupt irgendwie in die Armee dürfen. Und dann kann ein bisschen, na sorry, aber stimmt doch. Ich komme, ich hab die Kurzaxt. Der ist nicht sicher, deswegen mach bitte mal ihn platt. Ich muss eigentlich vor allem noch Ike trainieren, weil wenn er nachher gegen den schwarzen Ritter antritt, kann man trotzdem wo zum Henker der Ragnell versteckt. Ich hab's nämlich nirgends gesehen, ey. Also trägt Lagus-Waffen, von dem her ist der andere kein Problem, wenn er noch kommen sollte. Nämlich doch die Feuerlanze, war natürlich auch schön Damage, weil natürlich vor allem nachher gegen Lagus geil. Wenn der schon Meister-Dingsbums hat. Meister-Axt ist nie geil. Aber das ist natürlich viel geiler. Ja, ich muss gucken, dass die oberen, also die in der oberen Reihe halt für Ike bleiben. Na echt, vor allem die hier oben. Ja, von denen ist eigentlich der Anführer. Weil Schwarzritter ist doch hier oben. Hä? Oder nicht? Crazy, hab keine Ahnung. So, wir haben soweit alles. So, und wie gesagt, geht darüber zur Unterstützung. Wolf könnte natürlich hier oben und soll die Ike übernehmen. Dann haben wir Dieben, da könnte Seahawk eigentlich. Wäre noch gut für ihn, wenn dann noch ein Lagus kann. Wir haben sonst noch einen. Jetzt ein bisschen doof hier. Naja, toll. Hab sonst schon alle markiert, wann da kommt keiner mehr vorbei. Nö. Ja, das ist jetzt natürlich, gut, ich stehe einmal in die Mitte hier. Kann ich schneller hin und her eilen zum Heilen. Eilen zum Heilen. Rolf in die Mitte. So, jetzt bin ich gespannt, was passiert. Den Kevin war ja klar, dass der Pfanne abbekommt. Ui. Ein bisschen Schwein muss sein, dann ist die Welt voll Sonnen. Autsch. Gut, mein Kevin hat die Sonne. Aber treffen müsste schon. Würde er 4-mal angreifen? Nee.
Und da geht der Schwertmeister vor ihm in die Knie. Unser roter Ritter greift echt ihn an. Wieso denn? Das wären schon Erfahrungspunkte gewesen. Man merkt, er ist ein bisschen sauer. Aber wieso nur? Das Spiel macht doch Spaß. Ey, gut, ich glaube, sein Wüten sind andere Gründe. Panzerbrecher gegen Stahllanze. Er trifft erstmal. Oh, ganz lässig so. Als wollte ihm bloß aus dem Weg wischen. Lala. Muss zugeben, Leute, irgendwie freue ich mich schon auf Radiant Dawn. Also sprich Nachfolger, Fire Emblem 10. Obwohl mir viel gesagt wurde, ja, das ist nicht so geil wie der Vorgänger und so. Es gibt zwar wieder Finsternismagie und irgendwie Waffenlevel geht es sogar bis S Plus oder SS, irgendwie sowas. Trotzdem sei es nicht ganz so geil wie das hier. Aber im Andererseits muss man natürlich auch sagen, wenn es wieder Waffenschriftrollen und so weiter gibt, dann natürlich schon ein großer Vorteil. Soll ich mal einen Feuertypen dort holen? Feuertypen natürlich, Gewittertypen, genau. Boah, Alter, weg ist er! Und der natürlich gleich auch, Alter, wie geil. Ja gut, machst du das, Khalil. Aber du hast nachher noch genug Zeit, um... Beiwurf kann ich noch 4-mal, war mir direkt weg nachher. Ne, komm mal erstmal den. Kein Bock mehr auf den Typen. So, und weg ist er. Der nervt mich nicht mehr. Ike, Moment, da kommt ja einer. Die sind natürlich nicht so schnell, das war zu erwarten. Ne, Kevin soll erstmal hier anlocken. Am besten nicht direkt mit Kriegerachs, das wäre vielleicht ein bisschen... soll es nicht direkt killen. Na doch. Machen wir 2 Felder hier, wa? Für nicht mal die Stabaxt. Ich habe eh noch genug. Ike, bitte einmal killen mit Lagusbecher, dankeschön und tschüss. Wer auf das Schwert gehoben hat, so daneben. Als wird der Lagus wirklich auf das Schwert losgehen. Mann, ich glaub's ja nicht, hey. So, gefällt mir. Jetzt kannst du hier hin. Auch bitte keine Kriegerwaffe. Sollst nicht zweimal angreifen. Silberklinge, passt. Das ist relativ wenig Schaden gekriegt. Wundert mich ein wenig, wenn der Heller sein soll. Aber egal. So, jetzt haben wir den noch. Ja, ich trage Laguswart, also passt das. Also holen wir erstmal den hier. Mit der Feuerlanze. Weil es mir Spaß macht. No Damage. Ja, Marcia. Das ist auch so, das hat ihm auch schon einen Kommentar geschrieben, von wegen, dass Marcia voll der Boss ist, voll die... Ja, voll die krasse Tante und so weiter. Und stimmt, also sie ist natürlich schon immens stark, vor allem mal Stärkengeschwindigkeit schon maximal, Magie ist auch nicht schlecht bei ihr. Fähigkeit, Verteidigung, Resistenz ist echt ein bisschen Allround drin, wenn man ihr wirklich die geilsten Fähigkeiten so geben würde. Also wird sowas von loslegen. Das hast du noch nicht gesehen. Ich schicke Zone hin. Obwohl es nur Windmagie ist, aber was soll's. Ich will, dass du Tornado erlernst. Ich bin noch vor dem letzten Kapitel, ja. Bei ihm ist nur eine Steigerung von B auf A, das geht ja noch. Da von A auf S ist noch viel schlimmer. Daher muss man unbedingt merken für künftige, ja, wenn ich halt künftige mal privat und so, das Spiel zocke, muss man unbedingt merken, Waffenschrift holen, aufbehalten für A auf S. Das ist unbedingt wichtig. Alles andere ist egal, aber das ist vor allem das Wichtigste. Nimm mal einen Killer, falls er angreifen sollte. Die Miezekatze. So, der Rolf-Killer. Kann man da noch was machen? Jetzt, was haben wir hier noch? Wir haben hier einen Schwertmeister. Wir haben 2 Diebe, die mir auf den Sack gehen. Naja.
Syhorg, wie sieht's aus? Willst du? Passt vielleicht noch eine, Alter. Schnitten, Silbern, Runen, ich glaube, das Runenschwert nicht so. Das war nicht Magie? Oh. Nichts gesagt. Hat das gehört? Nö, ich habe nichts gehört. Silbern ist immer geil. Jo, komm. Jetzt hat 2 Hiebe hier. Wir sind einmal durch. Ist egal, komm. Ding Langschwert, ja, ganz schlecht. Nur ganz schnell. So, ich würde mal sagen, noch 1, 2 Züge, Leute. Jetzt wieder mal durch für heute. Denke mal, das Kapitel dauert nicht so lange. Weil wir sie auf den schwarzen Ritter treffen. So, wer von euch Arschgesichter will hier durch? War, da gibt's ja nicht. Nö, nö. Gleich mal eine Donnerachs testen. Naja, komm. Sturzflug! Bäms! Thunder! Power! Naja, Class of Zone losgeht. Aber der greift nur einmal. Alter, so ein großer Tiger. Also jetzt. Wow! Gut, zumindest ist Zone wütend. Wäre natürlich auf seiner Stelle auch. Hui! Verstehe ich eh nicht, wieso gehen ungezähnte Lagus auf uns los? Ich meine, klar, ich verstehe es ja, sind ja, wie gesagt, ungezähnt so von dem Standpunkt her. Aber andererseits, wir haben selber Lagus bei uns im Team. Ich dachte immer, die wären alle irgendwie Best Friends und so, im Gegensatz zu uns Menschen. Also sprich zum Beorg. Tauroneo, du Arsch, da wollte ich doch. Na, ist egal. Komm, weg ist weg. Wenn er kritten will, dann soll er halt. Kevin, du lässt es bitte, ja. Sonst hau ich dich. Du siehst es, so muss das gehen. Gut gemacht, Kevin. So, Ike. Königsschwert kannst du ein bisschen aufbrauchen. Ganz billig so. Flipp. Flipp. War was? Flipp. Diese Frage, kann ich den noch anlocken? Mit Kriegerschwert wird auch kaum was machen. Die wird vielleicht mich ein bisschen ankratzen wollen, ja, aber verdammt, nur Kriegerlanze und ja, kaum nicht mehr. Kann genug Schaden machen. Ich habe keine Ahnung. Naja, müsste fast, wa? Aber der gehört Syhorg. Joho. Runenschwert, auch geil, aber du hast keinen Schaden gekriegt, also lohnt sich das nicht. Aber so voll auf die Nuss. So, und da habe ich jetzt da der Typ selber überlegen, wenn er angreifen will. Ich mache mal hier Silberlanze. Passt, dankeschön. Ansonsten, Leute, wie geht's weiter? Ja, Zoen wäre langsam vorhin natürlich noch heilen könnte. Darum gibt es eh nicht mehr was Großes, obwohl doch, der natürlich. Hat ja auch einen Türschlüssel, aber ich denke, heilen zuerst war besser. Silberschwert, ja, muss eigentlich was wir hier machen, wa? Feuerlanzenpower. Jo, gut angebrutzelt, schmeckt natürlich auch. Dann mach's mal so. Ist kein Problem, kommt der Dahlia auf den anderen Weg rüber. Und ja Leute, es weitergeht hier auf der Suche nach dem schwarzen Ritter und natürlich noch ein paar Erfahrungspunkte für Ike plus Syhorg, natürlich vor allem noch Waffenlevel. Das erfahren wir dann im nächsten Part wieder. Bis dahin, ciao zusammen.